Mais on va lors de cet atelier en fait traiter la plus grande question qu'on puisse traiter lors de cette école d'automne. Wir werden in diesem Workshop heute Nachmittag die eigentlich größte Frage behandeln, die wir hier behandeln können an diesem Wochenende. Notamment, qu'est-ce qu'en fait le marxisme? Das heißt konkret, was ist eigentlich der Marxismus? Si on regarde cette école d'automne, si on regarde le programme de cette école d'automne, on voit que le marxisme, ça englobe beaucoup d'aspects. Und wenn wir das Programm dieser Herbstschule anschauen von diesem Wochenende, dann sehen wir, dass der Marxismus mehrere Dinge eigentlich in sich vereint. On traite des questions économiques, comme par exemple lors des perspectives au début ce matin. Er beinhaltet ökonomische Aspekte, wie wir heute Morgen bei den Weltperspektiven sehen konnten. Des aspects politiques, comme la présentation sur l'automne chaude, par exemple, qui aura demain. Politische Aspekte, wie beispielsweise die Präsentation morgen früh zum heißen Herbst in Italien. Le marxisme traite aussi des questions de formes d'oppression spécifiques. C'est pour ça qu'il y aura un atelier sur l'oppression des femmes dimanche après, si je ne me trompe pas. Der Marxismus behandelt auch Fragen wie die spezifische Unterdrückung einzelner Schichten. Deswegen gibt es ja morgen früh beispielsweise auch den Workshop zur Unterdrückung der Frauen. Et encore la question écologique qui est traitée maintenant juste en haut. Oder auch die Frage der Ökologie, der Umwelt, die momentan in einem Workshop oben behandelt wird. Et si tous ces aspects-là font partie du marxisme, ça veut dire qu'il doit y avoir quelque chose dans ce marxisme qui relie tous ces aspects et qui en fait du marxisme une théorie englobante. Wenn jetzt aber all diese Aspekte Teil sind des Marxismus, dann muss das bedeuten, dass der Marxismus etwas beinhaltet, dass im Marxismus etwas existiert, was all diese verschiedenen Aspekte miteinander verbindet. Comme derrière chaque théorie, c'est-à-dire derrière chaque tentative de faire sens du monde, il y a une philosophie, une méthode de pensée derrière le marxisme. Und wie hinter jeder Weltanschauung, wie hinter jeder Theorie wie hinter jeder Weltanschauung gibt es auch hinter dem Marxismus eine Theorie, die dahinter steht, eine Philosophie. Comment en fait aborder le monde? C'est quoi le rapport entre notre pensée et le monde? C'est ça les questions qui sont en fait au fond du marxisme. Wie betrachten wir die Welt? Wie hängen unsere Gedanken und unser Handeln mit dem Rest der Welt zusammen? Das ist das, was irgendwie die Essenz des Marxismus ist. Marxisme, une méthode de laquelle Marx il dit lui-même qu'elle est par essence révolutionnaire. Eine Methode, die dahinter liegt, von der Marx selber sagt, dass sie in ihrer Essenz revolutionär ist. Et moi j'ai en fait deux objectifs avec cette présentation aujourd'hui. Und ich habe eigentlich zwei Hauptziele mit dieser Präsentation heute. Et aussi avec la discussion qui va suivre. Natürlich auch mit der Diskussion, die daraus folgen wird. Premièrement, qu'on voit ensemble ce que ça veut dire. Pourquoi le marxisme est-il par essence une philosophie révolutionnaire? Das ist, dass wir gemeinsam herausfinden, wieso dass die marxistische Methode eben in ihrer Essenz revolutionär ist. Et deuxième objectif, pourquoi ici, des jeunes ayant l'objectif de transformer le monde, pourquoi avoir la théorie marxiste, c'est crucial pour nous pour transformer le monde. Und zweitens, wieso, dass für uns Junge, größtenteils, die wir heute hier sind, es essentiell ist oder eben von großer Bedeutung, unabdinglich eigentlich diese Methode anzuwenden, eben um die Welt zu wenden. Quelle est la structure de ma présentation? Die Struktur meiner Präsentation ist wie folgt. Je vais commencer par mettre dans le contexte l'émergence de la philosophie marxiste. Ich werde damit beginnen, das Aufkommen der marxistischen Philosophie in einen Kontext zu stellen. Je vais parler du matérialisme bourgeois et de la dialectique. Ich werde über den bürgerlichen Materialismus und die Dialektik sprechen. Et dans une deuxième partie, c'est vraiment la partie clé. Quelle est en fait maintenant la révolution dans la pensée de Marx et Engels à partir de ce contexte? Und dann in meinem zweiten Teil, eigentlich so der Schlüsselteil, darüber sprechen, was denn genau das Revolutionäre an den Ideen von Marx und Engels ist, aus diesem Kontext, den ich vorher erklärt habe, heraus. Et dans une dernière partie, je vais tirer 3 conclusions de ma présentation qui ont comme but de démontrer pourquoi nous avons besoin du marxisme aujourd'hui pour dépasser le capitalisme. Und am Ende der Präsentation werde ich 3 Schlussfolgerungen daraus ziehen, die aufzeigen sollen, weshalb wir eben den Marxismus benötigen, um den Kapitalismus zu überwinden. Commençons par la mise en contexte de la philosophie marxiste. Beginnen wir mit der Kontextualisierung des Marxismus. Déjà, pourquoi c'est important de contextualiser? Zuerst einmal die Frage, warum ist es überhaupt wichtig, das in einen Kontext zu stellen? Je pose la question, qui parmi vous a déjà traité une fois le marxisme, soit à l'école, soit à l'université? Und ich möchte darum die Frage in die Runde geben, wer von euch hat irgendwie schon mal über den Marxismus gesprochen, sei es an der Schule, an der Uni und so weiter und so fort? Ok, quand même quelques-uns. Moi, je crois vous savez pourquoi c'est important de contextualiser le marxisme.
Und ich glaube, ihr wisst, warum es eben wichtig ist, den Marxismus in einen Kontext zu stellen. Ou plutôt, vous avez vu ce que ça donne si on ne met pas dans le contexte le marxisme. Oder anders gesagt, ihr habt gesehen, was es eben bedeutet, wenn man den Marxismus nicht in einen Kontext stellt. Souvent à l'uni ou à l'école, il y a genre, quand on parle du marxisme, quand on traite le marxisme, il y a 2 ou 3 concepts du marxisme qui sont présentés de manière plus ou moins correcte. Wenn man so an der Uni vom Marxismus hört, dann gibt es meistens so die 2, 3 Konzepte, die präsentiert werden und mehr oder weniger korrekt dargestellt. Genre le concept de la société des classes ou de l'exploitation. Also beispielsweise die Klassengesellschaft, Ausbeutung, solche Dinge. Mais le truc, c'est que ces concepts-là sont présentés comme une grille de lecture possible d'un monde super, super abstrait. Aber so, das Problem ist eigentlich, dass eben diese Analyse oder dieser Marxismus so als eine mögliche Lesart der Welt präsentiert wird, von einer sehr, sehr abstrakten Welt noch dazu. Sans comprendre le contexte historique de l'émergence du marxisme, on ne comprend pas par rapport à quoi ces idées du marxisme devraient-elles être révolutionnaires. En fait. Aber ohne den historischen Kontext zu verstehen, verstehen wir auch nicht, wie oder inwiefern die marxistischen Ideen denn revolutionär sein sollten. De quel monde et de quelles idées découlent-elles et en fait quel monde et quelles idées visent-elles ou vise le marxisme à dépasser? Also aus welcher Welt, aus welchem Kontext heraus entstehen diese Ideen überhaupt, woher kommen sie und auf was zielen sie ab, was sind irgendwie ihre Absichten? Et du coup, ouais, si on ne le fait pas en mettant dans le contexte un peu la réaction typique d'un étudiant non critique après un cours à l'université, c'est... Und wenn man jetzt, dann ist so die typische Reaktion von einem nicht so kritischen Studenten oder einer Studentin nach einer Vorlesung, wo das präsentiert wird. C'est un peu, ouais, ces idées ont l'air intéressantes, mais malheureusement, le marxisme, ça n'a jamais fonctionné. Ja, diese Ideen, das sind schon interessante Ideen, aber so in der Realität hat einfach das halt nie funktioniert, kann nicht funktionieren. Ouais. Bah, nous, on va au-delà de ça. Si nous, on veut comprendre le marxisme comme ce qu'il est, comme une théorie révolutionnaire, wir gehen darüber hinaus. Und zwar, wenn man verstehen will, wenn man den Marxismus so wie wir verstehen will, so als revolutionäre Theorie, nous devons partir de 2 faits de contextualisation. Dann müssen wir von 2 Hauptdingen ausgehen für die Kontextualisierung. Marx et Engels n'ont pas développé leur théorie dans le vide, ils n'ont pas inventé un monde, mais ils sont partis du monde réel, premièrement. Marx und Engels haben ihre Theorie nicht einfach im luftleeren Raum erfunden, sie haben sich nicht einfach so aus dem Nichts eine neue Welt erklärt, sondern sie sind von der realen Welt, so wie sie vorgefunden haben, ausgegangen. Deuxièmement, Marx et Engels n'étaient pas les premiers à réfléchir de manière fondamentale sur le monde. Il y avait des philosophies déjà existantes à l'époque de Marx et Engels. Und zweitens, Marx und Engels waren nicht die Ersten, die auf diese Art über die Welt nachgedacht haben, dass sie fundamental in Frage gestellt haben, sondern philosophische Ideen und Konzepte existierten bereits in diesem Bezug. Pour le premier aspect, quel était le contexte du monde réel au milieu du 19e siècle, juste brièvement? Zum ersten Aspekt ganz kurz, was war die Welt, was war die Situation der Welt da in der Mitte des 19. Jahrhunderts? On se trouve dans un contexte de l'essor du capitalisme. Wir befinden uns im Kontext des aufkommenden Kapitalismus. Une industrialisation rapide, une expansion des marchés à l'échelle globale et surtout le développement rapide de nouvelles classes antagonistes, notamment le prolétariat et la bourgeoisie. Also wir sind im Kontext der Industrialisierung, einer Ausweitung der Märkte und insbesondere halt der Entwicklung einer Klassengesellschaft, einer gegensätzlichen Klassengesellschaft mit insbesondere auf der einen Seite der Kapitalistenklasse und auf der anderen Seite dem Proletariat. Et un mouvement ouvrier au niveau mondial qui commence à s'organiser, qui prend ses premières formes d'organisation. Und gleichzeitig auch mit einer internationalen Arbeiterinnenbewegung, die beginnt, sich zu organisieren. Donc on peut dire que les bases ou la base sur laquelle en fait développer une théorie révolutionnaire, elle était là et elle a dû être là pour que la théorie révolutionnaire puisse être développée. Wir können also sagen, dass die Basis für die revolutionäre Theorie da war und sie musste da sein, weil sonst hätte sich die revolutionäre Theorie nicht entwickeln können. C'est-à-dire le capitalisme avec ses tendances qui lui sont inhérentes. Et une classe ouvrière qui est en train de se développer rapidement et qui est en train de faire les premiers pas, qui est en train de bouger, qui est en train de monter sur la scène politique. Das heißt, ein Kapitalismus mit seinen Tendenzen, die sich beginnen mehr und mehr zu offenbaren und mit einer Arbeiterinnenklasse, die sich entwickelt und die beginnt sich zu bewegen.
Ce qui n'est pas encore là, au début du 19e siècle, c'est une philosophie, un ensemble d'idées qui est capable de saisir cette société en plein bouleversement, de voir vers quoi cette société elle tend. Was noch nicht existiert zu diesem Zeitpunkt, ist eine Philosophie, die in der Lage wäre, die Gesellschaft als Ganzes in ihrer gesamten Bewegung und in ihrem Umbruch zu verstehen. Les courants philosophiques existants à l'époque, on peut les diviser en deux grandes écoles de pensée. Die herrschenden Ideen oder die Philosophie zu dieser Zeit kann man eigentlich in zwei große Strömungen aufteilen. D'un côté le matérialisme, de l'autre côté l'idéalisme. Auf der einen Seite der Materialismus und auf der anderen Seite der Idealismus. Et ce sont deux écoles de pensée qui remontent jusqu'à l'Antiquité, jusqu'au grec et qui se sont développées pendant genre 2000 années. Das sind zwei Schulen der Ideen, die bis auf die Griechen zurückzuführen sind. Also sie haben sich während 2000 und mehr Jahren entwickeln können. Juste vite fait, l'idée centrale de cette école de pensée idéaliste. Zuerst schnell zur zentralen Idee des Idealismus. C'est une conception du monde qui dit que les idées priment sur le monde réel, sur la matière. Das ist ein Verständnis der Welt, das davon ausgeht, dass die Ideen eigentlich bestimmender Faktor für die Materie sind auf der Welt. Pour le dire autrement, le monde matériel est d'une manière ou d'une autre un reflet d'un monde idéal qui existe à côté. Also um es mit anderen Worten oder präzise zu sagen, die materielle Welt ist auf eine oder die andere Art immer eine Reflexion der ideellen Welt. Ou pour le dire encore une fois autrement, le monde réel n'existe seulement parce que les humains donnent en fait de la signification ou donnent l'idée d'un monde réel aux objets réels qu'il y a. Oder um es noch einmal anders zu formulieren, die objektive Welt existiert nur in den Ideen eigentlich der Menschen und nur der menschliche Geist gibt irgendeine Bedeutung, gibt den Objekten der objektiven Welt eine Bedeutung. L'idée existe avant la matière. Die Idee existiert vor der Materie. Et ce monde idéal à côté du monde réel, il est souvent représenté par une forme ou une autre d'un dieu, une sorte de dieu. Diese ideelle Welt oder diese Idee dieses Geistes ist immer irgendwie repräsentiert durch die Idee einer Art Gott oder einer gottesähnlichen Instanz. Et cette école de pensée, c'était l'école de pensée ou c'était la philosophie en fait du féodalisme. Und diese Schule, das war eigentlich so die dominante Philosophie des Feudalismus. Le féodalisme, un système basé justement au niveau idéologique sur la religion, où la religion joue un rôle très important, et aussi l'Église qui joue un rôle très important. Der Feudalismus eben als System, der sich insbesondere auf die Rolle der Kirche und der Religion stützte. Mais en fait, c'est au sein de cette société féodale que va émerger une nouvelle classe, une classe bourgeoise. Aber es ist eben gerade im Rahmen dieses Feudalismus, dass eine neue Klasse das Licht der Welt erblickt. Et elle émerge avec son mode de production à elle, c'est-à-dire la production pour un marché et la marché qui va de pair avec une concurrence entre les capitalistes. Also die Bourgeoisie, die heute herrschende Klasse eigentlich so, die aufkommt mit ihrer eigenen Art der Produktion, mit ihrer eigenen Art und Weise, das heißt irgendwie für einen Markt zu produzieren und in Konkurrenz zu stehen mit den anderen Produzenten. Et ce mode de production émergent, il entre de plus en plus en contradiction avec les idées religieuses dominantes sous le féodalisme. Und diese neue Art des Produzierens, diese neue Produktionsweise tritt immer mehr und mehr in Konflikt mit den alten Formen des Feudalismus. Car avec le capitalisme, genre la recherche scientifique, les avancements technologiques deviennent à la fois possibles et nécessaires. Und insbesondere mit den Ideen, den dominanten religiösen Ideen tritt er in Konflikt, weil eben irgendwie mit dem Kapitalismus so die wissenschaftliche Analyse und Forschung für die technologischen Fortschritte immer bedeutender wird. Et faire développer les connaissances sur un monde, c'est juste très difficile si toute connaissance vient juste de manière imposée d'un Dieu. Irgendwie so unsere Erkenntnisse oder unser Wissen über die Welt zu entwickeln, ist
tritt halt irgendwie in Konflikt damit, wenn man sagt, dass alles Wissen auf der Welt eigentlich von einer gottesähnlichen Figur herkommt. Mais c'est dans ce contexte d'émergence de la classe bourgeoise avec son mode de production que le matérialisme au niveau philosophique redevient une philosophie très importante. Und es ist dann eben in diesem Kontext des Aufkommens der Bourgeoisie und ihrer Produktionsweise, dass der Materialismus wieder bedeutend wird, dass die materialistische Philosophie wieder an Bedeutung gewinnt. Notamment, il devient l'arme idéologique contre l'ordre féodal, contre l'Église. Also es ist eigentlich so die ideologische Waffe gegen die feudalistische Ordnung, gegen den Idealismus, gegen die Ideen des Feudalismus und gegen die Kirche. Et il se trouve en opposition frontale avec cet idéalisme. Und deshalb befindet er sich irgendwie in frontalem oder im Gegensatz zum Idealismus. Also sie sind irgendwie unvereinbar, die beiden miteinander. Pour le matérialisme, ce sont les idées qui découlent d'un monde matériel et pas l'inverse. Weil im Materialismus sind es die Ideen, die eben aus der realen Welt herausgehen, die aus ihr fließen und nicht umgekehrt. Le monde matériel, il existe justement indépendamment de notre pensée, pas comme chez les idéalistes. Das heißt, dass die materielle Welt eigentlich unabhängig von unseren Ideen existiert und nicht nicht irgendwie so wie bei den Idealisten, wo es eben einfach die Ideen sind. Mais ce qui est important à voir, c'est que, comme toute philosophie, aussi ce matérialisme émergent, il est limité par son époque. Aber wie bei allen Philosophien zu einem gewissen Zeitpunkt ist auch irgendwie dieser Materialismus in diesem Moment halt durch seine Epoche, durch die historische Epoche, in der er sich befindet, auch wieder limitiert. Il y a cette aspiration de produire un maximum de connaissances sur le monde dans lequel on vit, mais en même temps, les techniques et les méthodes pour produire ces connaissances sont encore très limitées. Es gibt diesen Anspruch eigentlich, dass man ein Maximum an Wissen über die Welt ansammeln will, aber die Techniken, die Methoden, die uns erlauben, die Welt besser zu verstehen, sind noch limitiert. À l'époque de Marx, des sciences qui sont beaucoup plus développées aujourd'hui, comme la chimie ou la biologie, d'autres s'y connaissent mieux dans la salle, mais étaient encore très peu développées, existaient seulement dans leurs germes. Also beispielsweise die Wissenschaften wie die Chemie oder die Biologie oder so. Es gibt Leute hier drin, die sich sicher besser damit auskennen als ich, aber waren zu diesem Zeitpunkt halt noch sehr nur ein Kern dessen, was wir heute wissen, und waren noch sehr limitiert. Et la seule science qui était en fait développée jusqu'à un certain point, c'était la science mécanique. Die einzige Wissenschaft, die schon bis zu einem gewissen Grad entwickelt war, war so die Wissenschaft der Mechanik. Ouais, notamment la mécanique des corps fixes, c'est-à-dire comment des corps fixes bougent quand il y a des forces extérieures qui les pénètrent. De nouveau, d'autres s'y connaissent mieux, on a tous appris à l'école ces 3 lois de Newton, etc. Ça, c'est des choses qui existent, ça, c'est la science la plus développée à l'époque. Also wie eine mechanische Wissenschaft oder eine mechanische Herangehensweise an die Wissenschaft, oder? Man spricht da insbesondere von der Mechanik und den Bewegungen irgendwie, oder der Mechanik eben der Himmelskörper oder fixer Körper, so, wie wir das beispielsweise alle wahrscheinlich zu einem Zeitpunkt mit den 3 Gesetzen von Newton beispielsweise gelernt haben, und die wir unterdessen wahrscheinlich auch schon wieder vergessen haben. Et c'est dans ce contexte-là que Engels, il va dire que cette pensée matérialiste de l'époque, elle avait un caractère inévitablement mécanique. Und es ist aufgrund dessen, dass Engels sagt, dass der Materialismus dieser Zeit eigentlich absolut, oder er musste mechanisch sein. Er konnte nicht anders als mechanisch sein. Il était incapable de comprendre le monde comme un processus, comme quelque chose qui se développe historiquement et qui passe à travers différents stades. Er war nicht in der Lage, die Welt zu verstehen als einen Prozess. Er war nicht dazu in der Lage, zu sehen, dass die Materie etwas ist, das sich historisch verändert, was sich entwickelt und die verschiedenen Stadien durchläuft. Parce qu'il était clairement progressif, c'est qu'il a rejeté l'idée que toute connaissance vient d'un Dieu et c'est basé uniquement sur l'empirie, sur la connaissance. Was sicher ein progressiver Aspekt war im Ganzen, war, dass die Idee eigentlich dieses gottesähnlichen Wesens, also von Gott, von diesem allwissenden Gott zurückgewiesen wurde und dass man sich rein auf empirische Erkenntnisse beruhte.
Ouais, genre arriver à plus de connaissances à partir d'observations, d'expériments sur le monde, une volonté de développer les sciences. Also irgendwie die Welt besser zu verstehen, mehr Phänomene irgendwie nachvollziehen zu können, indem dass man Erfahrungen sammelt, Experimente durchführt und so weiter und so fort. Mais à partir de ces connaissances et de ces observations, ce matérialisme tendait à établir des lois ou des catégories plus ou moins figées sur le monde. Aber irgendwie basierend auf diesem Wissen und indem man eben die Gesetze etablierte, kategorisierte, indem man das Definitionen machte, war man auf eine sah man irgendwie das dann nur in diesem Kontext. So. Comme une sorte de machine qui produit des lois à partir des processus qu'on peut observer. Also wie eine Art Maschine, die dann irgendwie halt Gesetze entwickelt aufgrund von Phänomenen, die man beobachtet. So irgendwie das sehen wir, das heißt, es ist irgendwie fix so. Mais surtout, un peu cette pensée cyclique, des choses qui reviennent tout le temps. Un corps, il bouge tout le temps de cette manière si on l'influence comme ça. Une pensée cyclique qui n'est pas capable de voir la rupture, que quelque chose peut changer de forme. Also eine Art ein zyklisches Denken, ein repetitives Denken, das davon ausgeht, dass eben nicht in der Lage ist, Veränderungen oder Brüche zu sehen, sondern davon ausgeht, dass alles irgendwie wiederkommt in der gleichen Form. Et cette pensée mécanique, elle a en fait été transposée ou appliquée à tous les autres domaines. Und dieses mechanische Denken wurde auf alle anderen Bereiche angewandt. Pour prendre un exemple de l'économie. Um ein Beispiel aus der Wirtschaftswissenschaft zu nehmen. Là, on a aussi cette vision du marché qui genre s'équilibre à travers les lois de l'offre et de la demande. Da haben wir ja auch irgendwie so ein bisschen dieses Gesetz, dass der Markt sich selbst reguliert über Angebot und Nachfrage. Genre le marché qui est perçu comme un objet statique qui est influencé par des forces extérieures. Also so der Markt als irgendwie dieses fixe Objekt, der von äußeren Einflüssen so ein bisschen reguliert und herumgeschoben wird. Et qui revient cycliquement de nouveau en équilibre. Und der so zyklisch immer wieder ins Gleichgewicht gebracht wird. On voit que ça ne correspond pas à la réalité. Wir sehen irgendwie heute klarer als je zuvor, dass das nicht der Realität entspricht. Il y a systémiquement des crises qui proviennent de la production. Systembedingt und immer wieder kommen Krisen vor, die irgendwie beweisen, dass das nicht der Fall ist. Mais cette pensée mécanique est encore super présente même aujourd'hui à l'Uni, dans les cours d'économie mainstream. On apprend qu'en fait, normalement, il n'est pas possible qu'il y ait des profits et les crises, c'est que des accidents. Ça ne devrait pas arriver. Nichtsdestotrotz ist es irgendwie systematisch nach wie vor das, was uns an der Uni beigebracht wird, dass irgendwie diese Welt so und die Wirtschaft so funktionieren soll, obwohl es uns in der Praxis, in der Realität immer wieder vor Augen geführt wird, dass es nicht der Fall ist. Und das wird dann irgendwie so erklärt, dass das einfach so Unfälle sind eigentlich so. Pour résumer, ce matérialisme mécanique, ce matérialisme bourgeois a clairement joué un rôle révolutionnaire dans l'histoire. Il a en quelque sorte débloqué l'essor du développement capitaliste. Um kurz zusammenzufassen, dieser mechanische oder bürgerliche Materialismus hat eine durch und durch revolutionäre Rolle gespielt, weil er auf eine gewisse Art so dazu geführt hat, dass der Kapitalismus sich entfalten konnte. Mais en même temps, on voit sa grande limitation, qui est cette limitation d'essayer de trouver des lois figées pour un monde qui se trouve en mouvement perpétuel. Aber wir sehen eben gleichzeitig heute auch, was seine Grenzen waren. Und zwar, dass er versucht hat, irgendwie strenge Gesetze zu finden, unbewegliche Gesetze für eine Welt, die sich in ständiger Bewegung befindet. Et au début, une des plus grandes questions philosophiques, c'est le rapport entre la pensée, entre les idées et la matière, justement. Und eine der größten philosophischen Gedanken oder Ideen ist irgendwie, oder ja, Fragen ist irgendwie die Beziehung zwischen der materiellen Welt und den Ideen. Et le matérialisme bourgeois n'a justement pas réussi à résoudre ce rapport. Ce qu'il a fait, c'est qu'il a nié le côté des idées, en fait. Und der bürgerliche Materialismus hat es eben nicht geschafft, irgendwie eine Antwort auf diese Frage zu geben, sondern er hat dann halt einfach schlussendlich die Seite der Ideen, das hat er dann einfach negiert. Das hat er dann wie eigentlich nicht, ja, oder negiert. En disant que tout ce qui existe, c'est un monde matériel qui marche en fait comme une sorte de machine. Indem er sagte halt, dass irgendwie alles, was existiert, die ganze Welt ist eigentlich einfach nur materiell und das funktioniert wie eine Maschine in bestimmten vorbestimmten Abläufen. Et le rôle de l'individu est ainsi réduit à une sorte de roue dans cette machine, si on veut, mais complètement déterminée et
fait partie de ce processus mécanique. Das führt dazu, dass halt die Rolle des Menschen am Endeffekt einfach zu nichts anderem reduziert wird als einem kleinen Zahnrädchen in der ganzen Maschine, der einfach seine Funktion wahrnehmen muss und fertig. Comment les individus, les hommes pensent et comment cette pensée a évolué, ça c'est complètement laissé de côté. Aber wie die Individuen, die verschiedenen denken und wie diese Denkart, ihre Denkart irgendwie sich entwickelt hat, das wird völlig beiseite gelassen. Pour donner un exemple, en fait, pourquoi cette idée de faire du commerce est-elle devenue dominante à cette époque et pas à une autre époque? Ce matérialisme-là, il ne peut pas y répondre. Mit mir ein Beispiel zu nennen, wieso ist irgendwie die Idee, Handel zu betreiben, nicht schon viel früher die dominante Idee geworden? Warum ist der Austausch der Waren irgendwie... Ouais, ils prennent juste cet échange qui a lieu devant eux et ils essayent à partir des observations de trouver des lois éternelles ou figées sur ce qui se passe. Sie sehen einfach den momentanen Austausch der Waren, der sich vor ihren Augen irgendwie abspielt und nehmen das als Ausgangspunkt für ewig geltende Gesetze, die dann irgendwie angewandt werden sollen. Et aussi pourquoi ce matérialisme bourgeois est revenu maintenant dans la philosophie en tant qu'école de pensée dominante et pas il y a 400 ans. Genre pourquoi le capitalisme se développe à cette époque et pas beaucoup plus tôt. Ils n'arrivent pas à l'expliquer. Oder ein anderes Beispiel, warum ist dann eben die materialistische Philosophie genau zu diesem Zeitpunkt zurückgekommen? Warum hat sie genau dann wieder an Bedeutung gewonnen? Warum hat der Kapitalismus irgendwie zu diesem Zeitpunkt den Durchbruch geschafft und nicht vor 400 Jahren? Et ainsi, le cours de l'histoire est en fait réduit à une sorte d'enchaînement d'hasard. Und so ist irgendwie der Verlauf der Geschichte einfach auf nichts anderes reduziert als eine Aneinanderreihung von irgendwelchen Unfällen. Face à cette limitation, on voit la réémergence de critiques idéalistes sur le plan philosophique. Und dann irgendwie als Antwort auf diese Grenzen des bürgerlichen Materialismus, auf irgendwie dieses Fehlen einer auf eine Erklärung für diese Phänomene, sehen wir dann ein Wiederaufkommen von idealistischer Kritik gegenüber dem Materialismus. Notamment une réémergence de la pensée dialectique. Unter anderem oder insbesondere eben ein Wiederaufkommen der dialektischen Denkweise. Elle aussi, elle existe depuis longtemps, mais là, elle s'est développée en fait en opposition ou en critiquant ce matérialisme mécanique. Auch die Dialektik existiert seit sehr langer Zeit und hat sich irgendwie entwickelt, eben im Gegensatz zu oder als Kritik dieses mechanischen Materialismus. Et cette méthode dialectique, elle essaie justement de comprendre le monde en perpétuel mouvement et dans sa totalité, donc exactement de comprendre ce que le matérialisme mécanique n'arrive pas à analyser. Und das ist eben eine Methode, die versucht, die Welt in ihrer Gesamtheit zu analysieren und irgendwie in ihrer Bewegung, eben genau das, was irgendwie so der bürgerliche Materialismus nicht in der Lage war zu tun. Et maintenant, ça devient intéressant pour nous parce que c'est en se basant à la fois sur le matérialisme bourgeois et sur la dialectique que Marx et Engels vont réussir leur révolution dans la pensée. Und jetzt ist eben so der Punkt erreicht, wo es langsam für uns spannend wird, denn es ist irgendwie aus der Kombination oder aus diesen beiden Schulen, also aus dem bürgerlichen Materialismus und der Dialektik, auf diesen Grundsätzen, dass dann eben Marx und Engels ihre Ideen entwickeln. C'est en se basant sur les deux et en dépassant les deux en même temps qu'ils développent ce qu'on appelle le matérialisme historique ou matérialisme dialectique. Es ist, indem sie sich auf die beiden stützen und die beiden eigentlich in dem Sinn überwinden und weitergehen, dass sie das, was wir den historischen oder den dialektischen Materialismus nennen, entwickeln. Et là, on est déjà dans la deuxième partie. Quelle est la révolution dans la pensée de Marx et Engels? Und damit gehen wir eigentlich schon über in den zweiten Teil meiner Präsentation. Also was ist das Revolutionäre an den Ideen von Marx und Engels? Tout d'abord, ils étaient des matérialistes. Eux aussi disent que ils se basent sur les matérialistes bourgeois et disent qu'il n'y a pas un monde idéal à côté. Les idées ou l'esprit humain, c'est qu'une forme supérieure de matière au final. Auch sie, oder eben indem sie sich auf diesen bürgerlichen Materialismus stützen, auch sie sind Materialisten, die beiden, und sie sagen eigentlich, dass alles, was existiert, ist Materie und die Ideen, der Geist, oder wie man dem sagen will, ist nichts anderes als eine höhere Form von Materie. Donc ils reprennent l'affirmation centrale du matérialisme bourgeois qui est de dire que ce sont les conditions réelles qui déterminent la pensée et pas l'inverse. Also sie nehmen eigentlich diese Prämisse vom bürgerlichen Materialismus auf und sagen, es sind die
wahren materiellen Begebenheiten, die die Ideen und die Gedanken der Leute bestimmen in letzter Instanz und nicht das Umgekehrte. Mais en se basant en même temps sur la dialectique justement, ils vont dépasser ce matérialisme bourgeois dans deux sens. Aber indem sie sich eben auch auf die Dialektik, auf die dialektische Methode stützen, sehen sie oder ja, schaffen sie es eben irgendwie, das von zwei Seiten her anzuschauen. Ils vont voir que ces conditions réelles sont historiques et pas statiques. Und sie erkennen, dass eben die Bedingungen historisch erwachsen sind und nicht irgendwie statische, fixe Dinge sind. Et que les conditions sont sociales, que les individus, c'est pas quelque chose d'isolé et d'abstrait, mais que les individus, il faut les comprendre en leurs relations sociales les uns envers les autres, en leurs relations sociales. Und dass die Bedingungen sozial, das heißt gesellschaftlich sind, dass es also nicht irgendwelche abstrakten Individuen sind, die einfach so existieren, sondern Individuen, die in bestimmte Beziehungen eingehen, miteinander. Pour commencer par l'aspect historique, comment en fait comprendre le processus de manière dialectique? Die beiden gehen zusammen und irgendwie beginnen wir mit dem historischen Aspekt, also irgendwie zu verstehen, wie kann man den dialektischen Prozess verstehen. Là, il y a trois éléments de la méthode dialectique qui sont cruciaux et qui ont déjà été mentionnés en fait quelques fois pendant les perspectives. C'est la contradiction, le rapport entre quantité et qualité et la négation de la négation. Und jetzt dafür sind irgendwie so drei Aspekte der dialektischen Methode sind zentral und sie wurden während den Perspektiven schon mehrfach erwähnt. Das ist einerseits der Widerspruch, das zweite ist das Verhältnis von Quantität zu Qualität und das dritte ist die Negation der Negation. Et je vais les expliquer ou les illustrer à travers cet exemple que j'ai déjà utilisé sur l'offre et la demande dans un marché capitaliste. Und ich möchte die drei Aspekte erklären anhand des Beispiels, das ich vorher genannt habe, vom Markt, der von der Nachfrage und dem Angebot reguliert. Justement pour contraster ce matérialisme dynamique dialectique de Marx et Engels avec le matérialisme mécanique. Um eben irgendwie so diesen bürgerlichen Materialismus, so diesen statischen mit dem dialektischen Materialismus, mit dieser dynamischen Methode zu kontrastieren. Commençons par la contradiction. Qu'est-ce qu'on entend par contradiction? Beginnen wir mit dem Widerspruch. Was heißt das, Widerspruch? Dans le langage commun, un peu, dans la vie de tous les jours, contradiction, ça a seulement un côté, notamment le côté que c'est deux trucs qui vont pas ensemble. Also im allgemeinen Sprachgebrauch hat Widerspruch eigentlich nur eine Bedeutung oder eine Seite. So. Das sind einfach zwei Dinge, die nicht miteinander einhergehen, die nicht zueinander passen. Dans la dialectique, la contradiction a deux côtés. In der Dialektik aber hat der Widerspruch eben zwei Seiten. Il s'agit d'éléments qui sont non compatibles, qui vont donc pas ensemble. Ça, donc, ce côté aussi. Mais en même temps, ces éléments se nécessitent mutuellement, sont dépendants l'un envers l'autre. Und dass diese zwei Seiten sind einerseits wieder eben diese Elemente, die nicht Hand in Hand gehen oder die nicht miteinander vereinbar sind, und aber gleichzeitig zwei Elemente sind, die abhängen voneinander, die trotzdem in einem Abhängigkeitsverhältnis stehen zueinander. Et si on regarde un peu le monde, on voit que tout est en fait composé de rapports contradictoires. Und wenn wir die Welt anschauen, dann sehen wir, dass eigentlich alles von diesen widersprüchlichen Beziehungen, alles durch diese widersprüchlichen Beziehungen aufgebaut ist. Genre, la mort et la vie, par exemple, ce sont clairement deux opposés, mais on n'a jamais soit l'un, soit l'autre. Les deux se nécessitent mutuellement à tout moment. Beispielsweise, wenn wir schauen, Leben und Tod. Klar ist irgendwie, dass die beiden nie, es ist nie ganz irgendwie nur das eine oder das andere, sondern die beiden hängen voneinander ab. Also, ja. On meurt parce qu'on vit et on vit parce qu'on meurt. Also man lebt, weil man stirbt und man stirbt, weil man lebt. Vivre est un processus qui va pas sans mourir. Und Leben ist irgendwie ein Prozess, der eben nicht geht ohne Sterben. Ouais, ou un autre exemple encore un peu billig, mais l'amour et la haine. Und irgendwie ein Beispiel, das vielleicht etwas billig ist, so, aber das ist das der Liebe und des Hasses. C'est en fait toujours impossible de dire j'aime quelqu'un ou j'ai quelqu'un. C'est toujours on aime quelqu'un parce qu'on l'est et on le hait ou on la hait parce qu'on l'aime aussi. Sehr oft ist es irgendwie unmöglich zu sagen, dass ich liebe jemanden oder ich hasse jemanden. Oftmals ist es eben irgendwie diese Beziehung, dass man hasst, weil man liebt und liebt, weil man hasst. Et c'est quelque chose que la grande dialecticienne Rihanna a déjà compris il y a plus que 10 ans. Das ist etwas, was die große Dialektikerin Rihanna bereits vor mehr als 10 Jahren erkannt hat.
I hate that I love you, sir. Hate that Alois. Mais bref, je trouve plus utile de prendre un exemple sociétal pour illustrer la dialectique. Aber ich finde es trotzdem irgendwie praktischer, um ein gesellschaftliches Beispiel zu nehmen, um irgendwie die Dialektik aufzuzeigen. Parce que le marxisme, c'est avant tout un outil pour la transformation de la société. Weil zuallererst ist der Marxismus ein Werkzeug, um die Gesellschaft zu verändern. Et pas de relations biologiques ou amoureuses. Und nicht irgendwie um für die biologischen oder Liebesbeziehungen. Donc on reprend l'exemple de l'offre et de la demande sur un marché capitaliste. Nehmen wir also nochmal das Beispiel von Angebot und Nachfrage. Comprendre le marché comme un processus signifie d'un côté de voir que l'offre et la demande sont deux éléments dépendants. Also wenn wir den Markt als einen Prozess verstehen wollen, dann müssen wir sehen, dass irgendwie das Angebot und die Nachfrage abhängen voneinander. Les marchandises dans le capitalisme doivent être produites et vendues. Waren im Kapitalismus müssen produziert und verkauft werden. L'offre, c'est-à-dire la production des marchandises, est nécessaire pour la demande parce que c'est de la production que découlent les salaires qui permettent après d'acheter ces marchandises. Das Angebot, also die Produktion der Waren, ist notwendig für die Nachfrage, weil davon hängt der Lohn der Arbeiterinnen ab und die Löhne der Arbeiterinnen und Arbeiter kommen aus der Produktion. Et de l'autre côté, la demande est nécessaire pour l'offre parce que c'est seulement quand les marchandises peuvent être vendues que la plus-value qui découle du processus d'exploitation dans la production peut être réalisée. Und gleichzeitig ist die Nachfrage notwendig für das Angebot, denn nur wenn die Waren verkauft werden, dann kann der Mehrwert realisiert werden. Also das heißt, Profit kann nur dann gemacht werden, wenn... Tu as déjà dit ça? Non. Ah, ok, désolé. Non, ouais, c'est ça. C'est-à-dire seulement si la marchandise est vendue, le profit peut être fait, et c'est seulement s'il y a moyen de faire du profit que les capitalistes vont laisser produire ces marchandises. Also das heißt, Profit kann nur dann erzielt werden und nur dann erzielt werden, das heißt, es lohnt sich nur dann, wenn man eben das verkaufen kann, also wenn man den Mehrwert, den man herausgepresst hat, auch realisieren kann. Donc ça, c'est l'un côté, l'offre et la demande qui sont dépendants mutuellement. Also das ist so die eine Seite, Angebot und Nachfrage hängen voneinander ab. L'autre côté, c'est que l'offre et la demande sont incompatibles. Und das andere ist eben auch, dass Angebot und Nachfrage unvereinbar sind miteinander. L'offre, c'est-à-dire la production capitaliste, mine ou sape continuellement la demande, ce qui sont au final les salaires des ouvriers. Das Angebot nämlich, also die kapitalistische Produktion, untergräbt eigentlich permanent die Nachfrage, also die Löhne der Arbeiterinnen und Arbeiter, weil diese eben nicht dem Wert entsprechen, den die Arbeiterinnen schlussendlich produzieren. Ça, j'ai pas encore dit, mais vu que ces salaires correspondent justement pas à la valeur ajoutée par les travailleurs au marché. C'est ça là. Ouais. Das habe ich schon gesagt. Et ainsi, je trouve, avec cet exemple où j'espère qu'on voit bien le dépassement du matérialisme mécanique dans deux sens, avec cet exemple. Mit diesem Beispiel sehen wir eigentlich sehr gut, wie eben der bürgerliche Materialismus auf zwei Arten überwunden wird. On voit le processus on voit le processus et pas une sorte de un processus qui change et pas quelque chose qui est mécanique ou statique. Also wir sehen einen Prozess, eine Bewegung, etwas, das sich ändert und nicht etwas Mechanisches, Statisches. Le matérialisme mécanique qui voit justement la production et la consommation comme deux éléments statiques et indépendants l'un envers l'autre. Also wenn ihr irgendwie so mal etwas wie Angebot, Nachfrage habt, dann wisst ihr, das ist so mechanischer Materialismus, Produktion und Konsum, das sind irgendwie zwei statische Elemente, die sich gegenüberstehen. On regarde pas de quoi l'offre et la demande découlent et dans quel rapport les deux se trouvent. Man schaut nicht an, woher das irgendwie Angebot und Nachfrage kommen, wie die beiden zueinander in einer Beziehung stehen. Avec la dialectique, on voit justement que la production et la consommation sont deux aspects du même processus, notamment du processus d'accumulation du capital. Und mit der Dialektik sehen wir eben, dass die Produktion und der Konsum schlussendlich zwei Seiten des gleichen Prozesses sind, nämlich der Akkumulation von Kapital. Et deuxièmement, on dépasse le matérialisme bourgeois dans un deuxième sens, et c'est de voir qu'il y a des changements de forme qui sont possibles, et c'est pas juste un mouvement cyclique.
Und wir, also es ist auch eine zweite Art, um diesen bürgerlichen Materialismus zu überwinden, indem dass man eben irgendwie die Veränderung der Form sieht und dass das nicht zyklisch ist, sondern dass es irgendwie eben nicht einfach zyklisch wiederkommt. Dass Formveränderungen möglich sind, dass etwas Neues aus dem Prozess hervorkommen kann. Genau. Selon le ou dans la pensée mécanique, l'offre et la demande peuvent être en déséquilibre. On parle de récession à ce moment, mais vont toujours revenir cycliquement justement en équilibre. Also im mechanischen Materialismus ist es schon möglich, dass Angebot und Nachfrage irgendwie im Ungleichgewicht sind, also dass es dann so eine Rezession gibt beispielsweise, aber man geht davon aus, dass sie immer wieder in ein Gleichgewicht zurückkommen. Dans la dialectique, on voit justement que la production, elle sape continuellement sa propre consommation, en fait. Aber mit der Dialektik sehen wir eben das, was irgendwie Dario vorher beschrieben hat, dass eben die Produktion permanent eigentlich seine eigene Nachfrage untergräbt und zerstört. Il y a continuellement trop qui est produit par rapport à ce qui peut être vendu profitablement. Es gibt permanent zu viel, das produziert wird, als dass es zu einem Profit verkauft werden könnte. Et ça, c'est une contradiction qui s'accumule quantitativement et qui, à un certain stade, se transforme en changement qualitatif. Und das ist ein Widerspruch, der sich quantitativ über eine bestimmte Zeit bis zu einem gewissen Stadium akkumuliert, also mehr und mehr wird, bis das halt sich in eine qualitative Veränderung umspringt. Le moment où la contradiction apparaît sur la surface, où on a une crise de surproduction, c'est ça le changement qualitatif. Also wo dann eben dieser Widerspruch eigentlich an der Oberfläche auftritt in der Form einer Überproduktionskrise. Ouais, donc ça c'est ce deuxième aspect de la dialectique, non? Le rapport quantité-qualité. Also das war jetzt der elegante Übergang zum zweiten Aspekt der Dialektik, von Quantität in Qualität. Et en fait, à ce moment du changement qualitatif, la production et la consommation se transforment de source d'accumulation de capital en source de destruction du capital. Und in diesem Moment der qualitativen Veränderung, also wo die Produktion und Konsum von einer Quelle der Akkumulation des Kapitals zu einer Quelle der Zerstörung von Kapital werden. Dans le contexte d'une crise de surproduction, on voit la fermeture d'usines, on voit des licenciements, etc. Also in diesem Zusammenhang mit einer Überproduktion sehen wir die Schließung von Fabriken, Entlassungen und so weiter und so fort. Ensuite, le processus d'accumulation qui est inhérent au capitalisme et qui doit toujours avoir lieu, il reprend, mais pas de la même manière. Und in der Folge wird eigentlich der Prozess der Akkumulation vom Kapital weitergeführt, aber nicht auf die exakt gleiche Art wie vorher, wie zu Beginn der Krise. C'est la négation de la négation, le troisième aspect. Das als dritter Aspekt der Dialektik, das ist die Negation der Negation. On a l'accumulation du capital, qui est suivi par qui aboutit à la destruction du capital, qui elle donne naissance à quelque chose, à une nouvelle forme d'accumulation de capital. Also wir haben eine Akkumulation von Kapital, die zu einer Zerstörung von Kapital führt und dann in einer neuen Form der Akkumulation des Kapitals endet. Et on voit dans cette compréhension dialectique, c'est pas un processus cyclique, mais ça prend beaucoup plus la forme d'une spirale, quelque chose de nouveau qui peut se développer. Und um das irgendwie nochmal im Gegensatz zu stellen zum bürgerlichen Materialismus, sehen wir eben, dass das nicht einfach irgendwie ein Kreislauf ist, sondern vielmehr die Form einer Spirale annimmt. Et pourquoi il y a cette nouvelle forme? Justement parce que les conditions dans lesquelles l'accumulation du capital a lieu ont été transformées par les effets engendrés par la crise. Und wieso entsteht diese neue Form? Eben genau, weil die Bedingungen, in denen die Akkumulation zuvor stattgefunden hat, mit dieser Veränderung, mit diesem Wandel eben sich auch gewandelt haben. Et ça, je parle pas dans le vide, hein. C'était un peu le début de la présentation de Claudio, qui a justement parlé du nouveau stade du capitalisme mondial depuis 2008 et qui a décrit ça avec cette situation de la lave qui est là et qui pousse en fait à... Ouais, genre une économie très, très explosive qui prépare en fait déjà sa propre crise depuis 2008.
Ja, und ich spreche jetzt nicht irgendwie so im luftleeren Raum, sondern eben, wir haben das heute Morgen gehört bei Claudio, so in den Perspektiven, dass eben diese Krise oder dieser Kapitalismus seit dem Ausbruch der Krise ein anderer ist und dass er eben in dieser Art, wie er mit der Krise umgeht, heute die nächste Krise bereits wieder vorbereitet. Eben dieses Spiel mit der Lava oder dieses auf dem Vulkan sitzen eigentlich, das Claudio ja beschrieben hat. Donc, pour résumer, avec la dialectique, Marx et Engels dépassent le matérialisme mécanique en voyant que les conditions réelles, c'est pas quelque chose de statique, mais que c'est quelque chose de changeante, quelque chose d'historique, justement. Also kurz zusammenfassend, mit der Dialektik überwinden Marx und Engels eigentlich diesen mechanischen Materialismus und indem sie das sehen, dass die realen Bedingungen nicht statische sind, nicht etwas Fixes, sondern Prozesse, die ständig in Bewegung sind. Ce qui va de pair avec ça, c'est qu'ils voient que les conditions sont aussi sociales, que c'est ouais. Und was irgendwie Hand in Hand damit geht, ist, dass sie sehen, dass das auch einen gesellschaftlichen, einen sozialen Aspekt hat. Pour reprendre l'exemple du marché, le matérialisme mécanique voit le marché comme un objet ou une chose qui est influencée par des facteurs extérieurs indépendants. Um noch einmal das Beispiel des sogenannten freien Marktes zu nehmen, der mechanische Materialismus sieht eben irgendwie diesen Markt als Objekt, als irgendwie eine Sache, die von außenstehenden Faktoren unabhängigen beeinflusst ist. Ouais, genre il y a la demande et l'offre qui, eux ou elles, à leur tour, sont de nouveau influencés par d'autres facteurs extérieurs. Also wir haben dann so die Nachfrage und das Angebot und diese wiederum sind dann von anderen unabhängigen, außenstehenden Faktoren beeinflusst. Et quel est le rôle de l'humain dans toute cette conception? Aber was ist irgendwie die Rolle des Menschen in diesem Verständnis? L'humain, il est réduit à une sorte de robot abstrait qui fonctionne juste selon la logique, j'ai un budget et je veux maximiser mes préférences. Der Mensch ist einfach irgendwie reduziert auf die Rolle eines Roboters, der einfach ein bestimmtes Budget hat und dann nur die Überlegung anstellen kann, okay, ich habe so und so viel Geld, was mache ich jetzt damit? Et ce robot, il existe complètement indépendamment du contexte historique et indépendamment du rapport qu'il a avec les autres humains dans la société. Und dieser Mensch existiert dann irgendwie absolut unabhängig von jeglicher historischer Entwicklung, die ihm vorgegangen ist und auch absolut unabhängig von allen anderen Individuen in der Gesellschaft. Le matérialisme dialectique, il ramène les humains de nouveau dans l'histoire. Il ramène la pensée et la pratique humaine dans l'histoire. Und was der dialektische Materialismus macht, ist, er nimmt den Menschen, er stellt ihn wieder ins Zentrum eigentlich, in ihre Gedanken und ihre Praxis stellt er wieder ins Zentrum des Verständnisses der Welt. Oui, le monde existe objectivement, c'est-à-dire indépendamment de notre pensée, mais en réfléchissant sur le monde pour le travailler, pour y intervenir, nous transformons aussi le monde. Und das heißt irgendwie so, ja, die Welt existiert objektiv, das heißt irgendwie unabhängig von unseren Ideen, unabhängig von unseren Gedanken, aber indem wir denken, indem wir überlegen und indem wir eben mit der Welt interagieren und intervenieren, verändern wir die Welt zur gleichen Zeit auch. Donc l'homme est à la fois produit de son environnement, mais en même temps producteur de son environnement. Das heißt, der Mensch ist einerseits gleichzeitig Produkt und Produzent der Welt. Donc l'homme travaillant, c'est-à-dire intervenant par nécessité dans la nature, il est vraiment au centre du développement historique de la société. Das heißt, der arbeitende Mensch, das heißt irgendwie also ein Mensch, der aus Notwendigkeit mit seiner Umwelt interagiert, ist im Zentrum der historischen Entwicklung. Et les hommes ont toujours été organisés d'une certaine manière pour intervenir dans la nature. Ils ont toujours vécu en société. Die Menschen waren eigentlich immer so organisiert, dass sie auf eine oder andere Art mit der Natur interagieren konnten, darin intervenieren konnten. Also sie haben immer in einer Gesellschaft gelebt. À partir d'un certain statut de développement dans des sociétés des classes. Und ab einem gewissen Stadium der Entwicklung sogar halt dann in Klassengesellschaften. Du coup, si on veut comprendre le monde dans sa totalité et dans le mouvement, das heißt, wenn wir die Welt in ihrer Gesamtheit und in ihrer Bewegung verstehen wollen, le niveau du travail, c'est-à-dire les moyens et les techniques de produire, les forces productives. Dann heißt das irgendwie so, dass das Niveau der Arbeit, also irgendwie so die Mittel, die technischen Mittel und die technischen Produktionsmittel oder das, was wir Produktionskräfte nennen. Et les relations sociales dans lesquelles ce travail est effectué, ce qu'on appelle les rapports de production. Und die gesellschaftlichen, die sozialen Beziehungen, in denen diese Arbeit verrichtet wird, was wir dann irgendwie die
Produktionsverhältnisse nennen, doivent être au centre de notre analyse du processus historique. müssen zwingend im Zentrum unserer Analyse der historischen Prozesse stehen. On accuse souvent les marxistes d'être trop économistes. Oftmals wird Marxistinnen und Marxisten vorgeworfen, zu ökonomielastig, zu ökonomistisch zu sein. Mais là, comme on le voit, cette importance qui est donnée au niveau du développement des forces productives et à l'organisation de la société pour travailler la nature, ça découle pas d'un kiff pour l'économie, mais ça découle de la conception philosophique du marxisme. Aber wie ich jetzt irgendwie aufgezeigt habe, oder wie wir jetzt sehen können, ist so die Bedeutung dieser wirtschaftlichen Verhältnisse, das kommt nicht einfach aus irgendeinem Fetisch für die Wirtschaft oder so etwas, sondern das fließt eigentlich aus dem philosophischen Verständnis des Marxismus. Pour reprendre pour une dernière fois l'exemple du marché capitaliste. Um jetzt noch ein letztes Mal das Beispiel des bürgerlichen oder des sogenannten freien Marktes zu nehmen. C'est justement en partant des rapports de production capitalistes, Indem wir von diesen Verhältnissen der kapitalistischen Produktion ausgehen, c'est-à-dire les capitalistes qui laissent produire des marchandises pour faire du profit en exploitant les salariés d'un côté. Also Kapitalisten, die Waren produzieren, um Profit zu machen, also indem sie Arbeiterinnen ausbeuten und indem sie Waren verkaufen. Et les prolétaires de l'autre côté qui doivent aller travailler et acheter ces marchandises après pour survivre. Und auf der anderen Seite das Proletariat, das arbeiten gehen muss und die Waren kaufen muss, um zu überleben. C'est en partant de ces rapports de production qu'on voit la production et la consommation et donc le marché comme aspect comme différents aspects qui découlent de ces relations sociales en fait. Es ist, indem wir irgendwie von diesen Umständen ausgehen, irgendwie, dass wir sehen, dass die Produktion, der Konsum und eben auch der Markt als Aspekte dieser kapitalistischen Beziehungen, die sich entwickelt haben, sehen müssen. Donc au lieu de voir le marché comme quelque chose de statique qui est influencé par des forces extérieures, le marxisme voit justement ou la philosophie marxiste permet de voir que le marché est en fait le résultat de relations sociales en opération, des relations contradictoires et qui sont inhérentes. C'est pas des facteurs extérieurs, mais ça découle tout d'un système de relations internes. Also anstatt, dass wir den Markt als irgendwie ein statisches Objekt sehen, das von außenstehenden unabhängigen Faktoren beeinflusst wird, versteht der Marxismus den Markt als ein Zusammenspiel von verschiedenen sozialen, gesellschaftlichen Beziehungen und Widersprüchen, die ihn schlussendlich ausmachen und die dafür sorgen, dass er zusammengesetzt ist, wie wir ihn eben heute beobachten können. Also es ist nicht einfach etwas, was existiert ohne unser Zutun und was unabhängig voneinander, parallel zueinander verläuft, sondern dass das Ganze irgendwie in Kombination miteinander das ergibt, was wir beobachten können. Bien, très bien. Mais au final, c'est seulement justement en le regardant comme ça qu'on peut au final expliquer ces crises systémiques engendrées par la production capitaliste. Und das ist schlussendlich die einzige Methode und die einzige Möglichkeit, dass wir überhaupt verstehen können, wie sich die Märkte entwickeln und wieso das Krisen aufkommen. Et ça m'amène à ma dernière partie, notamment l'utilité de cette méthode marxiste pour nous. Und das führt mich zu meinem letzten Teil der Präsentation, und zwar sprich der Nützlichkeit eigentlich, dem wieso diese marxistische Methode für uns so zentral ist. Pourquoi cette méthode qu'on vient de voir est-elle cruciale pour nous si on veut changer le monde? Wieso ist diese Methode für uns zentral und absolut unabdingbar, um die Welt zu verändern? Et j'ai formulé 3 thèses qui découlent à mon avis de la présentation jusqu'à maintenant. Und ich habe dazu zu diesem Zweck 3 Thesen formuliert, die meiner Meinung nach aus den ersten beiden Teilen meines Referats abgeleitet sind. On a besoin du marxisme, première thèse, on a besoin du marxisme parce que c'est seulement avec le marxisme qu'on voit ce que c'est le capitalisme en fait. Wir brauchen den Marxismus, weil es nur dank dem Marxismus möglich ist zu sehen, was der Kapitalismus überhaupt wirklich ist. Deuxième thèse, on a besoin du marxisme parce que c'est seulement avec le marxisme qu'on voit que le capitalisme peut être dépassé. Wir brauchen den Marxismus, weil wir nur dank dem Marxismus sehen, wie der Kapitalismus überwunden werden kann. Et troisième thèse, on a besoin du marxisme parce que c'est seulement à travers le marxisme qu'on voit qui peut dépasser le capitalisme et comment. Und dritte These, es ist nur dank dem Marxismus, dass wir sehen, wie der Kapitalismus überwunden werden kann und wer das tun kann.
Première thèse, alors je commence avec la première, c'est seulement avec le marxisme qu'on voit ce que c'est le capitalisme, qu'on voit que c'est un système en fait. Also zur ersten These, das heißt, nur der Marxismus ist in der Lage, irgendwie zu erklären, was der Kapitalismus ist, also dass es ein System ist. Bah, selon l'idéologie dominante qui est fortement marquée par cette pensée mécanique ahistorique, les différents aspects de la société existent de manière indépendante l'un à côté de l'autre, sont statiques et semblent avoir ou être apparus de nulle part. So gemäß dieser herrschenden Ideologie, die heute vorherrscht, die eben genau sehr stark geprägt ist durch dieses ahistorische Denken. Daraus folgt das Folgende: irgendwie so, alle Aspekte der Gesellschaft sind irgendwie voneinander unabhängig, sind irgendwie geteilt und statisch und eigentlich aus dem Nichts entstanden, mehr oder weniger. Ouais, le marché avec la production et la consommation, c'était un exemple que j'ai maintenant utilisé pendant toute la présence. Also der Markt mit den Konsumentinnen und den Produzentinnen ist das eine Beispiel, das ich jetzt genutzt habe. Mais sinon aussi, si on prend les journaux dominants, aussi la plupart des cours à l'université, les phénomènes sociaux sont juste présentés l'un à côté de l'autre et ça donne l'impression qu'ils ont en fait rien à voir les uns avec les autres. Aber nehmen wir irgendwie auch andere Beispiele von Zeitungen oder an der Uni. So die sozialen, gesellschaftlichen Phänomene werden alle irgendwie so unabhängig voneinander als einzelne nebeneinander stehende Phänomene präsentiert. Et c'est pas un hasard, mais parce que par sa nature ahistorique, par sa nature mécanique, cette conception dominante, elle est incapable de saisir les contradictions réelles dans la société. Das ist absolut kein Zufall, weil eben durch die mechanische Natur dieses Denkens ist diese Ideologie oder ist dieses Denken unfähig, die Widersprüche und die reellen Widersprüche in der Gesellschaft überhaupt zu erfassen. Et sans pouvoir saisir les contradictions réelles, on reste forcément sans pouvoir saisir les contradictions réelles dans la société, on doit forcément se limiter aux apparences, à ce qui apparaît à la surface des choses. Und wenn man eben die wahren Widersprüche und irgendwie Bewegungsgrundsätze in diesem Sinn auch von der Welt nicht erfassen kann, wenn man sie nicht verstehen kann, dann ist man schlussendlich dazu verdammt, immer an der Oberfläche der Analyse zu bleiben. Je vais prendre un exemple de la grève du climat ou de la crise écologique. Ich nehme das Beispiel irgendwie vom Klimastreik oder von der ökologischen Krise. Une analyse critique qu'on pourrait lire aujourd'hui dans la NZZ ou dans le Figaro par exemple. So eine kritische Analyse, die man heute lesen kann in der NZZ oder im Figaro beispielsweise. Ce serait de constater que les jeunes rebellent contre le capitalisme, ou on dit ça souvent, non, alors qu'ils achètent eux-mêmes Nestlé. Ouais. Also so beispielsweise Schlagzeile, die Jungen rebellieren gegen den Kapitalismus, obwohl sie Nestlé-Produkte kaufen und selber irgendwie das Flugzeug brauchen. Bien sûr, il y a une grande portion de mépris et de mauvaise foi envers les jeunes en train de se rebeller là-dedans. Also selbstverständlich spielt da eine ganz gute Portion irgendwie böser Willen auch noch mit, wenn das Ganze so formuliert wird, das ist klar. Mais avant tout, ce qu'il y a là-dedans, c'est une incapacité de justement aller en dessous de la surface, de devoir rester limité aux apparences. Aber allen voran, was irgendwie relevant ist, ist darin, dass sich darin eben auch diese Unfähigkeit widerspiegelt, unter die Oberfläche gehen zu können. Parce que constater que les jeunes achètent les produits du système contre lequel ils militent, c'est s'arrêter en fait à un paradoxe superficiel. Man einfach irgendwie festzustellen, dass die Jungen sich gegen ein System rebellieren, aber trotzdem irgendwie die Waren von diesem System kaufen, das ist halt, dass man einfach irgendwie mit der Analyse beim oberflächlichsten Paradoxon irgendwie anhält. En tant que marxistes, nous voulons et nous devons aller en dessous de la surface et se poser la question pourquoi les jeunes et les salariés sont-ils dépendants du système qu'ils sont en train de combattre. Und als Marxistinnen und Marxisten ist es unsere Aufgabe, eben unter die Oberfläche zu gehen und uns zu fragen, warum sind es diese Jungen, warum sind es die Lohnabhängigen, warum tun sie das, was sie tun und warum sind sie abhängig irgendwie von diesem System, gegen das sie gleichzeitig kämpfen. Yeah. Warum kaufen sie die Produkte des Systems, das sie gleichzeitig bekämpfen? C'est ça la question intéressante. Et pour ça, il faut comprendre la position de ces jeunes et de ces salariés dans le système. Und um das zu verstehen, müssen wir zuerst einmal irgendwie die Stellung dieser Jungen in der Gesellschaft verstehen. Et à partir de cette analyse, on pourrait voir que la dépendance, elle est en fait mutuelle. Und das erlaubt es uns dann zu verstehen, dass diese Abhängigkeit der Demonstrierenden und des Systems eben gegenseitig ist.
Genre, les multinationales sont également dépendantes des salariés, pas en premier lieu par la consommation, mais par le rôle crucial des salariés dans la production. Also multinationale Firmen sind irgendwie durch und durch abhängig von den Lohnabhängigen, nicht einmal irgendwie in erster Instanz über den Konsum, sondern insbesondere über ihre Stellung im Produktionsprozess. Et cette analyse pourrait après servir comme base d'une perspective politique pour ces luttes, au lieu de rester arrêté, de se limiter à constater le paradoxe. Und diese Analyse ist dann wiederum irgendwie die Basis, um eine Perspektive für den Kampf zu ermöglichen. On peut dire que là où la pensée dominante s'arrête, c'est-à-dire au paradoxe superficiel, la méthode marxiste, la méthode dialectique commence. Man könnte eigentlich sagen, da wo sich die dominante Ideologie, die dominanten Ideen, wo sie ihre Grenzen finden, also irgendwie an diesem oberflächlichen Paradoxon, das ist dort, wo eigentlich der Marxismus erst beginnt. So. Justement en étudiant la contradiction. Indem man eben irgendwie die Widersprüche studiert. Et c'est pas juste la droite méprisante qui manque de dialectique. Und es ist aber nicht nur irgendwie so diese böswillige Rechte, die einen Mangel an Dialektik hat, Mais la gauche réformiste tout aussi. sondern eben auch die Linke, die reformistische Linke. Une phrase que le PS ou les Verts pourraient dire ou disent souvent dans le contexte actuel. Ein Satz, den wir oftmals von SPlerinnen und SPlern oder von den Grünen hören können in der aktuellen Phase, Serait de dire la crise écologique est tellement urgente, il faut que la politique agisse enfin. das ist so, die ökologische Krise ist so dringend, dass die Politik endlich etwas tun muss. C'est de nouveau s'arrêter à la surface. Und das ist erneut irgendwie wieder ein Halt an der Oberfläche. Oui, les gouvernements ne font rien contre la crise écologique alors que c'est super urgent depuis des décennies. Oui, c'est vrai. Ja, die Regierungen machen nichts Zwingendes, beschließen nichts irgendwie, um der Klimakatastrophe entgegenzuwirken, obwohl es extrem dringend ist, obwohl sie es schon lange wissen. Mais la question importante ou intéressante, c'est pourquoi ils ne font rien. Aber die interessante Frage dabei ist so, warum tun sie denn nichts? Et pour cela, de nouveau, il faut une analyse. Il faut analyser le rôle de l'État, théoriquement et historiquement. Und um diese Frage zu beantworten, braucht es eben irgendwie eine Analyse, es braucht eine historische Analyse und eine theoretische von der Rolle des Staates. Ouais, il faut étudier l'État comme partie d'un système qui se développe et qui est un système. Also man muss den Staat analysieren als wie ein Teil eines Systems, das sich entwickelt, das Entwicklungen durchmacht. Et si on ne fait pas ça, on reproduit juste forcément la conception dominante qui est de dire que la politique, elle représente en fait la population dans son ensemble. Weil wenn wir das nicht tun, dann reproduzieren wir eigentlich einfach so die Auffassung, die herrschende Auffassung, dass die Politik in Tat und Wahrheit irgendwie so die Gesellschaft in ihrer Gesamtheit widerspiegelt. On reproduit cette idée bourgeoise des vérités éternelles de dire que avec les démocraties libérales, on a trouvé la meilleure forme de politique éternellement et pour tout le monde. Das heißt, wir reproduzieren diese bürgerliche Idee der ewigen Wahrheiten, also dass irgendwie mit dieser bürgerlichen Demokratie, mit dem Liberalismus die beste Form der Politik und der politischen Repräsentation gefunden wurde. La dialectique nous montre qu'il n'y a rien qui existe éternellement. Tout change perpétuellement. Dabei zeigt uns die Dialektik eben genau auf, dass nichts ewig existiert und dass alles in ständigem Wandel ist. Les démocraties libérales ont fait avancer la société jusqu'à un certain stade dans l'histoire. Liberale bürgerliche Demokratien haben die Gesellschaft bis zu einem gewissen Stadium vorwärts gebracht. Mais en fait, depuis un moment, elles se sont transformées en frein pour les mouvements sociaux qui veulent pousser plus loin. Aber seit einer gewissen Zeit haben sie sich eben zu einer Bremse, zu einem Klotz am Bein entwickelt für die sozialen Bewegungen, die die Gesellschaft weiterbringen wollen. Et je crois avoir une bonne analyse, c'est crucial, parce que sans avoir une bonne analyse, même si on a les meilleures intentions possibles, on peut arriver à des conclusions qui sont à 180 degrés erronées. Ich glaube eben genau das zeigt auch, warum das eine gute und korrekte, kohärente Analyse absolut notwendig ist. Denn ohne diese Analyse kann man die besten Absichten haben überhaupt, aber man kann trotzdem zu 180 Grad verkehrten Schlussfolgerungen kommen. Si on prend l'exemple d'agir contre la crise écologique,
wie man beispielsweise irgendwie das Beispiel nimmt von der wie gegen die ökologische Krise vorgehen. Genre, non, il ne faut pas attendre à ce que la politique fasse quelque chose contre, à ce que les partis établis prennent des mesures contraignantes. Nein, ja, eben bei diesem Beispiel, nein, wir müssen nicht hoffen, dass die aktuelle Politik, die etablierten Parteien irgendetwas verändern und einfach darauf hoffen, ja, oder auf sie hoffen und dazu aufrufen, sie zu wählen. Notre analyse montre qu'ils peuvent pas agir autrement, et du coup, ce qu'il en découle, c'est qu'il faut construire une alternative politique. Unsere Analyse zeigt auf, dass sie eben nicht in der Lage sind, sich anders zu verhalten, dass sie nicht in der Lage sind, Antworten darauf zu liefern. Und die Antwort von unserer Seite muss darum sein, dass wir eine Alternative dazu aufbauen. Donc, encore une fois, pour résumer ce point, la dialectique nous oblige en quelque sorte d'aller en dessous des apparences, de comprendre, d'aller jusqu'à la source du mouvement. Also noch einmal, die Dialektik verpflichtet uns eigentlich dazu, unter die Oberfläche, unter das, was uns irgendwie offensichtlich ins Auge springt, zu gehen und die wahren Gründe und Wurzeln von Bewegungen zu entdecken. Et vu que derrière ou sous toutes les apparences, il y a des relations sociales, une analyse de classe n'est pas un choix, mais une nécessité pour comprendre le monde. Und unter all diesen Oberflächlichkeiten finden wir dahinter eben gesellschaftliche, soziale Beziehungen mit irgendwie einem mit einer klassenbasierten Gesellschaft irgendwie. Und so können wir irgendwie verstehen, wie die Welt funktioniert. Ja, eine Klassenanalyse ist keine Wahl, sondern eine Notwendigkeit, wenn wir die Welt verstehen wollen. Und die Welt zu verstehen ist eine Notwendigkeit, wenn wir sie verändern wollen. Et comprendre le monde, c'est une nécessité si on veut le changer. Donc on arrive à ma deuxième thèse. Also kommen wir zur zweiten These mit diesem letzten Satz. Seulement à travers le marxisme, on voit que le capitalisme peut être dépassé. Und zwar nur der Marxismus erlaubt es uns zu sehen, dass der Kapitalismus überwunden werden kann. Parce que est-ce qu'on peut vraiment changer le monde? L'idéologie dominante nous répond non. Wenn die bürgerliche, die herrschende Ideologie gibt uns auch die Frage, kann man denn die Welt wirklich verändern? Die einfache Antwort nein. Et les justifications sont de sorte de dire que l'homme est égoïste par nature et genre le capitalisme est le seul système rationnel. Und irgendwie die Begründungen dafür sind einfach so, dass der Mensch ist halt einfach irgendwie natürlich egoistisch. Der Kapitalismus ist das einzige rationelle System, das existiert. Avec la dialectique, on dévoile ces justifications comme étant des mensonges qui servent à la classe dominante. Und mit der Dialektik sind wir eben in der Lage, diese Begründungen sogenannten zu entschleiern und irgendwie zu offenbaren als Lügen, die schlussendlich nur der herrschenden Klasse dienen. Parce que justement, si les hommes sont pas seulement le produit de la société, mais aussi les producteurs de la société. Weil wenn die Menschen nicht nur das Produkt, sondern auch Produzentinnen und Produzenten ihrer Umwelt sind, les conditions existantes sont pas figées, mais changent perpétuellement. Dann sind irgendwie die herrschenden Bedingungen nicht einfach in Stein gemeißelt, sondern sie verändern sich konstant. L'étude du processus social nous interdit en quelque sorte de s'arrêter à l'état actuel des choses, parce que c'est déjà dépassé, tout est en train de changer. Und irgendwie so das Studium der gesellschaftlichen und des sozialen Prozesses verbietet es uns eigentlich auf eine gewisse Art, den momentanen Zustand zu akzeptieren, weil er sich bereits im Wandel befindet. Et à partir des contradictions qui poussent au changement, on peut voir que dans le déclin se trouve en fait au même temps déjà la montée du nouveau. Und irgendwie ausgehend von den Widersprüchen, die eine Veränderung bewirken oder in diese Richtung drängen, können wir schon heute oder können wir zu einem gewissen Zeitpunkt schon den Untergang von etwas sehen und darin bereits den Aufstieg von etwas Neuem beobachten. Ouais, ainsi Marx et Engels voient dans le développement du capitalisme en fait déjà l'émergence du socialisme dans ses germes. Beispielsweise haben Marx und Engels irgendwie so im Aufstieg des Kapitalismus schon den Kern der neuen Gesellschaft, schon irgendwie den Kern darin gesehen, wie die neue Gesellschaft aussehen kann. Le capitalisme dépasse par son propre développement les conditions qui lui ont permis d'émerger. Der Kapitalismus überwindet eigentlich mit seiner eigenen Entwicklung die Bedingungen, die ihm selber ermöglicht haben, überhaupt aufzukommen.
Notamment la propriété privée et la concurrence de marché. Also das heißt spezifisch irgendwie das Privateigentum und die Konkurrenz auf den Märkten. Se font de plus en plus dépassés par une production qui est de plus en plus socialisée, mais une accumulation qui est de plus en plus privée. Diese werden irgendwie überwunden, indem das halt so die Produktion eigentlich immer mehr sozialisiert, vergesellschaftet wird, aber die Akkumulation, also die von Reichtum und von Kapital, ist immer mehr und mehr privatisiert, ist immer mehr und mehr irgendwie individualisiert. Et ça s'est avéré tellement vrai si on regarde le processus jusqu'à aujourd'hui. Und das hat sich halt einfach als absolut wahr bewiesen, wenn wir die Prozesse bis zum heutigen Zeitpunkt anschauen. Il y a de moins en moins de multinationales, de grandes entreprises qui planifient de facto en fait déjà l'économie. Es gibt immer weniger, eine immer kleinere Anzahl an multinationalen Firmen, die im Prinzip eigentlich so de facto die Wirtschaft, die sie ausführen, eigentlich schon planen. Donc en quelque sorte l'économie de marché qui se dépasse elle-même. Das ist in einem gewissen Sinn eigentlich so diese Wirtschaft, diese Marktwirtschaft, die sich selber überwindet. So, schon. Et de l'autre côté, pour la propriété privée, il y a de plus en plus de prolétaires qui possèdent rien d'autre que leur capacité d'aller travailler pour des capitalistes. Und auf der anderen Seite sind es eben irgendwie so diese Proletarierinnen und Proletarier, die immer weniger besitzen, außer ihre Fähigkeit halt irgendwie für einen gewissen Lohn arbeiten zu gehen. Pour le dire autrement, c'est le capitalisme qui s'occupe déjà de socialiser la production, de mettre les ouvriers en interdépendance et d'abolir la propriété privée pour l'immense majorité de la population. Um es anders zu sagen, das heißt, das ist der Kapitalismus selber, der sich eigentlich schon darum kümmert, die Produktion zu sozialisieren und irgendwie eben so die Arbeiter in eine gegenseitige Abhängigkeit voneinander zu stellen. Und das, indem er auch das Privateigentum für die gigantische Mehrheit eben schon abgeschafft hat, weil es für niemanden außer eine kleine Handvoll irgendwie existiert. Ouais, donc la dialectique nous permet de voir dans le développement du capitalisme déjà son côté descendant et son côté ascendant qui sont justement ces germes du socialisme qui préparent la prochaine forme de société. Das heißt, die Dialektik ermöglicht es uns eben in der Entwicklung des Kapitalismus irgendwie so seinen aufsteigenden Ast, sein Potenzial irgendwie zu erkennen und gleichzeitig aber irgendwie auch schon zu erkennen, inwiefern dass er sein eigenes Grab schaufelt und dafür sorgt, dass irgendwie die Gesellschaft, die ihm folgen wird, die Gesellschaftsform, auch schon ihren Ursprung darin findet, wie ja. Le nouveau doit pas être inventé, mais les bases du socialisme naissent déjà dans le capitalisme. Also das Neue muss nicht irgendwie einfach aus dem Nichts erfunden werden, es kann auch nicht aus dem Nichts erfunden werden, sondern irgendwie die soziale Basis oder die Basis des Sozialismus, besser gesagt, existieren und werden irgendwie schon im Kapitalismus geboren. Ouais, je trouve ça un constat assez bouleversant. Souvent on nous demande au début quand quelqu'un nous rencontre, qu'est-ce que vous proposez, qu'est-ce qui va suivre après? Und ich finde, das ist eigentlich so ein mega mindblowing Feststellung, weil wenn man uns irgendwie so fragt, oder oft werden wir halt so gefragt, ja, wie soll denn das nachher aussehen, wie soll der Sozialismus gestaltet werden? Ouais, nous ne devons rien inventer, nous sommes des matérialistes. Ce qu'il y aura, c'est en train de se développer. Ce qu'il faut changer, c'est les rapports de production et le mode de production. Und da müssen wir und können wir auch nichts erfinden, sondern irgendwie so die Produktionsverhältnisse und Produktionsweise, die verändert sich irgendwie und die wird eine andere sein und wir sehen irgendwie das Potenzial heute schon, das sich in dieser Gesellschaft dann entwickeln kann. J'arrive à ma troisième thèse, on prend un dernier souffle. Und ich komme an bei meiner dritten These und wir können noch ein letztes Mal durchatmen. Seulement avec le capitalisme, on voit qui peut dépasser. J'ai dit capitalisme. Seulement avec le marxisme, on peut voir. Moi aussi, je dois prendre du souffle. La troisième thèse, qui est de dire que seulement avec le marxisme, nous pouvons voir qui peut dépasser le capitalisme et comment. Es ist nur, also das ist die dritte These, es ist nur der Marxismus, der es uns erlaubt, zu sehen, wer den Kapitalismus überwinden kann und wie das geschehen soll. Parce qu'on vient de voir, le capitalisme, il crée les conditions pour le socialisme. Und wie wir jetzt gerade gesehen haben, so der Kapitalismus produziert die Bedingungen für den Sozialismus. Mais comme l'histoire le montre, genre arriver au socialisme, ça va pas de soi. Aber wie die Geschichte irgendwie zeigt, der Sozialismus kommt nicht einfach von selber, sonst wären wir ja heute dort. Comment on peut être optimiste qu'on va y arriver? Aber wie oder weshalb kann man dann optimistisch sein, dass wir dort überhaupt dorthin gelangen können?
De nouveau, c'est la dialectique qui nous aide. Und ein weiteres Mal ist es die Dialektik, die uns dabei helfen kann. Parce que comme on a vu, c'est la dialectique qui ramène l'homme en fait dans la conception matérialiste de l'histoire. Weil es ist eben schlussendlich, wie wir gesehen haben, die Dialektik, die den Mensch in ihrer Auffassung der Welt ins Zentrum der Geschichte rückt. Bah oui, l'homme est conditionné par l'histoire, par son époque, mais en même temps, il interagit, il agit sur l'histoire, donc il peut influencer, il peut changer le cours de l'histoire. Ja, irgendwie der Mensch ist bedingt durch die historische Entwicklung, durch seine eigene Geschichte, aber gleichzeitig handelt er in der Geschichte, er handelt nicht irgendwie unabhängig davon und er kann deshalb auch die Geschichte beeinflussen durch seine Tätigkeit. Il peut pas juste le faire comme il le souhaite, comme la pensée idéaliste essaie de nous faire croire. Er kann es nicht einfach unabhängig tun und so wie er möchte, wie das irgendwie die idealistische Denkweise uns erklären will. Genre, faut juste imaginer un meilleur monde. Non, c'est pas possible. So das, was man oft hört, so ja, du musst dir einfach eine bessere Welt vorstellen, dann kommt schon. So. Mais l'homme peut intervenir dans l'histoire selon ce qui est possible dans sa position, dans les conditions données. Aber irgendwie so der Mensch kann intervenieren, ist in der Lage zu intervenieren in dem Rahmen, in den Bedingungen, in den Gegebenen, die er vorfindet. Mais qu'est-ce qui est donc possible dans les conditions actuelles? Das ist die konkrete Frage, was ist also möglich in den aktuellen Bedingungen, in denen wir uns befinden? D'un côté, le capitalisme a produit un salariat qui n'a jamais été autant puissant et autant interconnecté qu'aujourd'hui. Einerseits hat der Kapitalismus heute eine Masse an Lohnabhängigen, ein Proletariat, produziert, das noch nie so stark und groß war und noch nie so gut vernetzt war wie auf globaler Ebene, wie es heute ist. Il n'y a jamais eu autant de gens qui, objectivement, c'est-à-dire par leur position dans la production, ont le potentiel de bloquer l'économie, de la prendre en main et de la gérer selon leurs besoins. Nie in der Geschichte gab es objektiv oder nie in der Geschichte war irgendwie so die Masse an Leuten so groß, die durch ihre Position in der Produktion die Möglichkeit hatten, die Wirtschaft zu blockieren, es in die eigene Hand zu nehmen und irgendwie gemäß ihren eigenen Bedürfnissen zu kontrollieren. De l'autre côté, les capitalistes qui se trouvent dans une crise de leur système ont de moins en moins à offrir aux salariés et à leurs enfants. Und auf der anderen Seite, irgendwie die Kapitalisten haben in der Krise von ihrem eigenen System immer weniger, den Lohnabhängigen immer weniger zu offerieren. Bah, toutes les mesures prises par les dirigeants pour combattre la crise doivent se faire sur le dos de la grande majorité de la population. Alle Maßnahmen, die von den Herrschenden heute getroffen werden, um die Krise zu bekämpfen oder eben um sie irgendwie herauszuschieben, geschehen oder werden auf dem Rücken der Arbeiterinnen und Arbeiter ausgetragen. On se trouve dans une période de contre-réforme et d'attaque à l'échelle mondiale et c'est rien d'autre et c'est la même chose pour la Suisse. Wir befinden uns in einer Periode der Konterreformen auf internationalem Niveau und das ist nichts anderes in der Schweiz. Aussi en Suisse, la bourgeoisie a besoin de mesures d'austérité pour baisser les taux d'impôt pour ces grandes entreprises. In der Schweiz ist irgendwie so die Sparmaßnahmen sind notwendig, um irgendwie so die Steuern für multinationale Firmen zu senken. Aussi en Suisse, la bourgeoisie pousse à augmenter l'âge de la retraite des femmes et des hommes pour assurer la profitabilité des caisses de pension. Auch in der Schweiz will die Bourgeoisie das Rentenalter der Frauen und der Männer erheben, um irgendwie die Profite der Pensionskassen zu erhöhen. Et aussi en Suisse, la bourgeoisie essaie de faire semblant de combattre la crise écologique en voulant faire augmenter les prix du pétrole ou de l'essence. Auch in der Schweiz versucht oder tut die Bourgeoisie so, als ob sie gegen die ökologische Krise kämpfen will, indem sie den Benzinpreis erhöht. Et c'est à partir des conditions qui changent à travers ces mesures que de plus en plus de salariés et de jeunes non seulement remettent en question le statu quo, und es ist irgendwie aufgrund dieser Bedingungen, die aufgrund dieser Maßnahmen sich verändern, dass immer mehr Junge und immer mehr Lohnabhängige nicht nur irgendwie den Status quo in Frage stellen,
mais entre aussi en action, monte sur la scène politique et essaye déjà d'intervenir dans le cours de l'histoire. En fait. Sondern dass sie eben auch beginnen, irgendwie aktiv zu werden, dass sie auf die politische Bühne treten und versuchen, in die Geschichte aktiv zu Et intervenieren. on le voit à travers des mouvements de masse et des luttes partout dans le monde. Und wir können das anhand von Massenbewegungen auf der ganzen Welt beobachten. Et en Suisse, ces mouvements ne prennent pas encore un caractère révolutionnaire, mais comme Cresp l'a dit, ou quelqu'un d'autre, c'était quand même les deux plus grands des dernières 50 années en Suisse, avec la grève des femmes et la grève du climat. Und zwar finden sie in der Schweiz, haben sie noch nicht einen revolutionären Charakter angenommen, aber wie Kaspar in der Diskussion vorher erwähnt hat, waren es trotzdem irgendwie so mit dem Klimastreik und dem Frauenstreik zwei der größten Mobilisierungen der letzten 50 Jahre in der Schweiz. Et notre perspective, c'est que ces mouvements vont revenir d'une manière ou d'une autre et vont même s'intensifier. Und unsere Perspektive ist die, dass diese Bewegungen oder Bewegungen dieser Art nicht nur irgendwie zurückkommen werden, sondern sich sogar intensivieren. Parce que dans leur forme actuelle, ces mouvements ne peuvent pas encore vraiment, n'arrivent pas à combattre les problèmes contre lesquels ils ont surgi. Weil in ihrer aktuellen Form sind irgendwie diese Bewegungen noch nicht in der Lage, die Probleme zu überwinden oder zu beseitigen, aufgrund derer sie eigentlich überhaupt erst entstanden sind. Et avec cette perspective, et en sachant que seulement des positions révolutionnaires peuvent amener ces mouvements à du succès, Und mit dieser Perspektive und mit dem Wissen, dass nur revolutionäre Positionen diese Bewegungen eigentlich zum Erfolg bringen können, nous avons toute raison d'être optimistes. haben wir das absolute Recht, irgendwie optimistisch zu sein. Moi, je suis convaincu qu'il y a rarement eu une époque dans l'histoire où c'était plus excitant d'être révolutionnaire marxiste qu'aujourd'hui. Und ich bin überzeugt, dass es kaum jemals eine andere Zeit in der Geschichte gab, wo es eine aufregendere Zeit war, um eine revolutionäre Marxistin oder ein revolutionärer Marxist zu sein, als heute. Et je me réjouis de la discussion avec plein de marxistes en devenir. Und ich freue mich auf eine sehr aufschlussreiche und spannende Diskussion mit aufkommenden Marxistinnen und Marxisten.